Der Fackeln werren mer gar viel brauchen. Kann ich jetzt schon verraten. Wir werden uns jetzt einmal, ich mein, wir sind jetzt eh nicht weit weg vom eigentlichen. Ah, es ist des Nächtens und es geht da oben schon wieder rund. Na gut, gut zu wissen. Wir werden das jetzt so machen. Aus! Kenny, du hast jetzt eine Entscheidung getroffen und die wirst du auch durchziehen. Aus! Aus! Und zwar, wir werden die erste Staffel jetzt beenden. Am Anfang hab ich da eh eingeblendet, wann ich in Urlaub bin. Der erste Teil des großen 1.20er Updates soll im Mitte Juni oder Mitte Juli kommen, das weiß ich nicht. Sobald ich über dieses Update was weiß, wenn es kommt, werde ich es runterladen und werde es dann, soweit es geht, vorbereiten für den Mist da. Und dann werden wir Ja, und dann werden wir uns dort einmal einen Teil durchquälen für Staffel 2. Wie lang das dann gehen wird, weiß ich auch noch nicht, da ich jetzt nicht unbedingt durchrauschen will und mir das alles in Ruhe anschauen will, weil, wie ihr wisst, es geht da runter. Und auf der anderen Seite drüben war nämlich auch noch ein Abstieg. Und ich will mir die Höhle aber ein bissel genauer anschauen. Und vielleicht verändert sich ja was durch dieses 1.20er Update. Ich bin ohne Erwartungen dabei. Es ist zwar recht lieb und schön, das bissel, was ich gesehen hab, aber ich lasse mich gerne überraschen. Gell? So, ich werd mich jetzt mal verabschieden. Du weißt ungefähr, was auf uns zukommt. Ich weiß, ich hab mich jetzt relativ viel überholt, weil ich jetzt ein bissel überfordert war da mit dem Scheiß da. Also, bis zum nächsten Mal. Falls dir die kurze Staffel gefallen hat, hoffentlich bist beim nächsten Mal wieder dabei und man sieht sich und bis bald. Baba. Und somit grüß di zurück zu I bin, wie i bin in Minecraft. Und du hast im Vorspann eh schon gesehen, es war eine kleine Reise bis dato, wo wir jetzt sind. Viel mehr hab ich net mit einigenommen. Ich würd das jetzt einmal nur so sagen. Hier werden wir uns was Kleines aufbauen. Ich hab das damals im Community-Tab eh so geschrieben, ich will eigentlich ein bissel was aufbauen, dann möcht ich mir eine große Höhle aussuchen und erkunden, erforschen und einige Sachen probieren, die neu sind, die ich selber noch nicht kenne. Und wer weiß, diesen Spielstand, die 1.20er kommt erst, wir sind jetzt bei 1.19.5, glaub ich, und der Rest ergibt sich dann. Genau so hätt ich mir das gedacht. Und vielleicht, wenn ich irgendwann einmal, ich sag jetzt mit Absicht irgendwann, einmal Lust hab, einen Livestream zu machen, dass wir hergängen und vielleicht diesen Spielstand dann mitnehmen. Genau. Au. Wie du siehst, ich habe mich hier derweil niedergelassen. Wenn ich mich recht entsinne, geht's da hinten ein Stücki weiter. Jetzt muss ich nur schauen. Genau. So. Das wird, ja. Wie wird diese Runde Minecraft? Ja, na, ich würd es einfach so handhaben. Eben auch daher der Titel, I bin, wie i bin. Ich werd das Ganze so handhaben. Ich werd einfach, ja, ich werd einfach so sein, wie ich bin, privat und ja. Und der Rest ergibt sich, wie immer, ne? Getreu dem Motto, es kommt, wie's kommt. Genau. Ganz eine gemütliche Runde. Mit allem drum und dran. Unregelmäßig, das hab ich, glaub ich, auch schon verzählt, irgendwo in einem Community-Tab. Auch wenn Minecraft ja fast nur mehr PvP oder so irgendwas gespielt wird, ich hab ja keine Ahnung von dem Scheiß, weil ich für mich selber persönlich Minecraft im Singleplayer eigentlich zu schätzen gewusst hab. Zu schätzen gelernt hab, so muss ich sagen. So. Kurzen Augenblick, ich schau nur schnell in die Einstellungen. Nicht, dass ich mich da jetzt vertue. Und ich bastel und bau da umetum und dann auf einmal kriegen wir doch wieder eine drüber. Nein, wir sind noch friedlich. Passt. Wir haben ja Zeit. Und die Zeit nehmen wir uns ja, hätt ich gesagt. So, da. Machen wir da weiter. Weißt, ein bissel brabbeln, ein bissel quatschen, ein bissel das, ein bissel dort, ein bissel da. Ich weiß, Minecraft ist immer ein bissel, wie sagt man, ja, die einen mögen's, die anderen hassen's. Genau. So wie im Leben halt alles immer ist, gell? Der eine mag das nicht, der andere mag das dafür wieder und, und, und. Man kennt es ja. Nein. So, da nehmen wir ein bissel was mit. Alles kenn ich auch nimmer. Was ist das? Feuerstein. Oh. Okay. In den Nether will ich eigentlich jetzt da in dieser Staffel will ich's nicht nennen. Absolut nicht. Es wird keine Staffel. Dieser Spielstand soll bis auf Weiteres behalten werden. So muss ich sagen. Wie du siehst, ich war zwischendurch einmal in einem Dorf, da können wir dann später nochmal hinlaufen. Dort hab ich ein bissel was außergefladert. Kann man das so sagen? Gefladert. Ohne dass du gleich Probleme kriegst. Ja. Da brauchen wir ein paar Schaufeln, dann brauchen wir eine Steinspitzhacke, das brauchen wir. Ein Steinschwert, haben wir das überhaupt? Nö, nur Holz. Ein paar Fackeln brauchen wir noch. Sehr gut. Einfach a ganz a dezente Runde und das taugt mir grad. Ja. Und wenn du mich schon etwas länger verfolgst, dann bitte ich um Verzeihung. Aber ich spiel momentan lieber das, was mir Spaß macht, als wie ich spiel das, was grad immens gehypt wird und dann doch nicht den Erwartungen entspricht. Und leider werden Triple-A-Titel, ja, Triple-A-Titel sind für mich momentan ein bissel a zweischneidiges Schwert. Mo. Anders kann ich's nicht sagen. Triple-A-Titel sind für mich wirklich ein zweischneidiges Schwert. Ich hätt lieber, wie soll ich sagen, offen und ehrlich gesagt, da spiel ich lieber noch einmal, was ich auch vorhab, noch einmal eine komplette neue Runde The Outer Worlds, weil das eigentlich noch nicht fertig gespielt hab und es irrsinnig schön war zum Spielen, bevor ich mir Starfield antue. Erstens einmal ist die Welt an sich, was sie in The Outer Worlds kreiert haben, die Karten sind kleiner, sagen wir's einmal so. Man gut, Obsidian hat jetzt nicht das mega, jetzt fang ich schon so an. Obsidian hat jetzt nicht unbedingt das Budget. Aber lieber mal ein bissel kleinere Welten und einmal das Gefühl, dass du was fertig kriegst. Weißt? Weil momentan, ich geb's offen und ehrlich gesagt zu, ich bin offen und ehrlich gesagt, momentan, ich hab ja Fallout 3 vor. Noch einmal. Irgendwas sträubt sich momentan dagegen, dass ich sag, ich fang nach Fallout 4 mit Fallout 3 weiter an, weil dann hab ich nämlich wieder ein Open-World-Spiel offen und das krieg ich wieder nicht fertig, weil's wieder 3000 Episoden sind. Ich hoffe, dass ich das wieder ein bissel einkrieg, dass ich da wieder ein bissel mehr Interesse krieg. Aber momentan, schau, ich beweg mich in Minecraft nur auf einen bestimmten Fleck. Momentan. Weil's einfach viel zu tun gibt, weil's zu viel entdecken oder sehr viel zu entdecken gibt, dort und da. Und ist mir momentan lieber. Weißt, ein bissel was Kleineres. So, da bauen wir ein bissel aus, da bauen wir ein bissel um. Ich weiß, Minecraft ist auch nicht jedermanns Geschmack, aber ich mag's. Es ist also ein kleines, liebes Spiel. Und vor allem, was Minecraft hat, was Minecraft am besten kann oder gut macht, ist, es lässt da irrsinnig viel Freiraum für Kreativität. Das halt ich dem Spiel wirklich zugute. Warte mal. Aha. So hätt ich mir das vorgestellt. Was können wir denn bauen? Wir bauen einmal vier Öfen. Genau. Muss ich auch wieder erst reinkommen. 2021, das hast du eh im Intro gesehen, hab ich noch auf dem PC gespielt. Derzeit sind wir auf der Xbox One unterwegs und ich muss aber schauen, was die Version 1.20 bringt. Da gibt's einiges, was da kommen soll, einige Veränderungen et cetera. Du kennst ja die Geschichten eh alle, da brauch ich dir nicht viel erzählen. Du bist ja da eh bei Weitem weiter wie ich. Ich bin ja ein alter Dodel, ich brauch immer ein bissel länger. Mal ganz kurz. Das kenne mer gleich mal. Hübscher Effekt. Du bist da bewandter wie ich. Und ja, was soll ich da dazu noch sagen? Genau, ich wollte ja was machen. Hab ich da eigentlich schon was herinnen? Nö. Hab ich da was herinnen? Ja. Mehr hab ich net. Da hab ich noch ein bissel Kupfer. Da hab ich auch noch ein bissel Kupfer. Ansonsten, ja, wir müssen eh Holz schaufeln auch noch. Und Kohle werden wir auch brauchen. Haben wir wieder Kupfer. Das bauen wir gleich an. Da war jetzt die Siedlung, wo ich das geflattert hab, was du da oben in der Truhe gesehen hast. Die Siedlung ist gleich hinten um den Berg umetum. Also man könnte sich rein theoretisch einmal durchschauen. BZW, man könnte da nochmal hinreisen. Jetzt in den ersten drei, vier Runden lassen wir mal friedlich und dann, wenn's uns passt, hauen wir die Kreaturen wieder an und danach schauen wir weiter. Genau. Kurz und schmerzlos. Was uns erwarten wird, kann ich da net sagen. Spielen werd ich das dann, wann ich Lust hab, wann ich Bock drauf hab. So. Na bitte. Haben wir wieder ein bissel Kupfer, auch schön. Ich suche eigentlich ein bissel wieso, was suche ich? Kohle, genau. Zum Befeuern des Ofens. Holz brauchen wir. Kleine Bausession zwischen eini und dann werden wir ein bissel das andere Dorf, die andere Siedlung in der Nähe erkunden, was da noch alles gibt. Ja, natürlich haben wir das alles noch ausgeborgt, eh klar. So. Dann wird's Episoden geben, das kann ich da gleich auch vorweg sagen. In der Episode ist jetzt noch die Originalmusik drinnen. Dann wird's Episoden geben, wo ich ein bissel von mir was eini tue. Was ich so gern horch. Aber das wirst du dann alles selber sehen. Das wird dann ein bissel dauern mit dem Schneiden, weil da möcht ich dann schon auch hergehen und Dings eini, dass du die Playlist hast, beziehungsweise Links in der Beschreibung und Titel dazu, Bandnamen et cetera. Genau. So. Wow. Bisschen Kohle, Kohle, Kohle. Ich muss auch offen und ehrlich gesagt gestehen, ich hab das vor kurzem wieder mal installiert gehabt. Hab mir nix dabei gedacht. Und bin dann auf YouTube aufs Gronksche Minecraft Let's Play gekommen, was er ganz am Anfang gespielt hat. Wann war das? 2010? 2008? 2010? Weiß ich nicht. Und dann hab ich wieder Bock gekriegt. Dann hab ich wirklich wieder Bock gekriegt. Dann hab ich mir gedacht, weißt was, irgendwas lass dir einfallen. Und dann ist mir eingefallen, dass ich selber schon eine Playlist hab mit fünf Episoden oder so. Und dann hab ich mir gedacht, weißt was, scheiß drauf. Irgendwas lass dir einfallen, irgendeine Thematik oder irgendwas, wo du hin willst mit der Reise in Minecraft und ja. Und jetzt sind wir wieder da. Leider geht Life in the Woods bei mir nicht. Life in the Woods krieg ich bei mir nicht zum Laufen. Das da bockt mei PC einfach net. Hab ich alles schon ausprobiert. So. Und Life in the Woods is a Wahnsinnsmod. Was ja so vielfältig is, gell, was so viel gibt und die Inhalte und ja, oh, herrlich, herrlich, herrlich. Okay. Da is was in der näheren Umgebung. Was ich gesehen hab, in dem Dorf, wo wir dann später noch hiegängen, den Rest holen, was wir noch finden könnten, rein theoretisch, dort is a Zombie-Spawner. Also is a Höhle in der näheren Umgebung. Jetzt heißt es halt nur, diese Höhle finden. San wir schon voll? Na. Eigenartig. Sag einmal. Wo bin ich jetzt? Ah, da. Trottel. Oh Gott, ich sag das. Na, alt darfst net werden, dir sag ich's. Nur, wenn du da jetzt glaubst, dass da jetzt so a schnelles Schnitt-Let's Play kommt, das is net meins. Es is absolut net meins. Was das so zerschnitten und dieses Rumgeschreiwerk, das bin ich net. Ich bin da eher der ruhigere Typ, der ruhigere Charakter. Herumgeschrien hab ich, ja, weil wenn was net gegangen is, dann, das kost alles Nerven, das kost alles Zeit und das kost alles, ja, das interessiert mich alles gar net. Ich geh's da lieber gemütlich an mittlerweile. Komischerweise muss ich feststellen, zur Zeit bringt mich so schnell nix aus der Ruhe. Es is momentan sehr eigen bei mir. Es dauert lang, bis mich was aus der Ruhe bringt. Aber das lässt sich alles lernen. Nur man muss halt dranbleiben bei Dingen, gell? Also wenn du was anfängst, wenn du zu dir selber sagst, ich will das oder das nimmer, weil mir das anfadelt, dann musst du, und du denkst dir dann, du willst dich weiterentwickeln, indem du sagst, in der Ruhe liegt die Kraft, dann gehört Übung her. Und ohne Selbstreflexion geht einmal im Leben gar nix mehr. Dir sag ich's. Ich frag mich sowieso, ob's, wie sagt man? Geh scheißen, grüner Wurstel. Geht das mit denen auch? Ja. Müssen wir da die Holzhacken nehmen, is auch wurscht. Dauert's halt zwar noch um 0,02 Millisekunden länger. Ja. Man gut, Stress hab ich gar keinen. Na, absolut net. Den lass ich mir gar net aufkommen. Dass ich mir selber mein eigenes Leben hinmach? Na. Aber ich glaub, das hab ich eh schon mal erzählt, oder? Kann das sein? Da die Geschichte mit dem Bericht in der Zeitung oder wo das auch immer war, der geschrieben hat, von wegen, dass immer mehr Menschen sich auf den Stress ein großes Lob aussprechen. Hab ich das schon mal erzählt? Irgendwo? Wie gesagt, das bin ich net, das will ich net und das lass ich selber für mich persönlich net einmal zu, weil's mich net interessiert. War ja fester Trottel. Wenn ich mich als Mensch dadurch definiere, dass ich einen Stress hab. Nö, nö. Das können andere machen. Ich will das net und auf das, was ich Bock hab, hab ich Bock. Und wenn ich auf Minecraft Bock hab, dann hab ich auf Minecraft Bock. Genau. Aber mir kommt es sowieso vor, dass die Menschheit immer mehr, von Tag zu Tag, immer mehr verblödet. Ich frag mich, ob die Menschheit irgendwann einmal wieder so weit ist, dass sie ein Miteinander zulässt. Ein gemeinsames Miteinander. Ich glaub, das ist der richtige Ausdruck dafür, hä? Ich weiß es nicht. Ich bin mir dessen unsicher. Da ist alles zu. Holz werden wir jetzt dann auch brauchen. Und wie gesagt, diese kleine, ruhige Bausession, da jetzt da ein bissel herumbuddeln und herumschlawinern, das taugt mir grad richtig. So. Da herum war nix. Dann gehen wir da wieder zurück runter und schauen wir mal hinten wieder zurück zu unserem kleinen Verschlag, was wir uns da aufgebaut haben. Da nehmen wir ein paar Sachen mit auf, die wir brauchen könnten. Ist Holz. Kompostierer, dann nehmen wir das Leder mit, da werden wir was brauchen. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Feuerstein nehmen wir mit. Ich glaub, soweit haben wir's. Ja. Da war nix herinnen, gell? Nein. Nein, das ist das Kruzifix. Gut. Ah, Kohle. So. Jetzt hab ich dann auch grad gar nix mehr. Dann nochmal zurücklaufen. Da haben wir eh Werkbank, dafür habe ich gesorgt. Eins, zwei, drei. Ja. Ich glaub, das wird reichen. So, da. So, wo bin ich jetzt eigentlich stehen geblieben? Vom Thema her. Ich glaub beim Stress, gell? Ich mein, das ist jetzt bitte nur meine Erfahrung, die ich jetzt in den letzten, seit 2015 gemacht hab. Ja. Also 2015 angefangen bei mir, 2020 war der Höhepunkt beim ersten Lockdown und jetzt hab ich damit angefangen, mich selber, ich würd jetzt sagen, zu erforschen oder zu ergründen. Was leuchtet da oben? Das Dings auf. Kapier ich nicht. Ich hab dann damit angefangen, einmal mich selber in Frage zu stellen. Jetzt nicht auf die Art und Weise, was bin ich für ein Volltrottel, sondern einfach einmal, was zeichnet mich aus und was zeichnet mich nicht aus. Und da hab ich dann angefangen, einfach einmal selbstreflektierter zu werden. Und das hat sich ausgezahlt. Und jetzt, wo ich das aufnehm, kann ich da noch e Geschichte erzählen. Also kurz nebenbei. Es is jetzt grad bei mir privat wieder was passiert, wo ich für mich selber feststellen muss, das Leben an sich kann so schnell vorbei sei, dass du di anschaust. Es is abartig. Weißt, das is wie e Streifzug für dein, wie sagt ma so schön, es is eher, na, Streifzug is der falsche Ausdruck dafür. Es is, wie soll ich das jetzt erklären? Du kommst mit. Wie soll ich das jetzt erklären? Es is schneller vorbei, als was du so en Wimpernzucken vollbringen kannst. Es is unsagbar. Weißt, wenn du glaubst, es geht was vorüber, oder beziehungsweise es wird was besser und dann schlagt das Schicksal wieder zu. Mehr will ich gar net verraten. Ich sag nur 61 Jahre. Weißt, und dann fangst du das Nachdenken an. Und dann denkst du einfach für di selber, wenn du dann in so einer stillen Minute nochmal da sitzt, denkst du wieder, Alter, es is faszinierend, mit welchen Kleinigkeiten man sich im Leben auseinanderschlagt oder sich Gedanken macht, wo du dann einfach denkst, warum? Warum tu ich mir selber den Scheiß an, dass ich mir darüber Gedanken mach? Es is unsagbar. Kupferbarren. Okay. Siehst, was net alles gibt. Also wie du merkst, ich bin komplett draußen aus dem Spiel. Kann man denn? Na, da kann man nix machen. Aber Feuerzeug könnt ma uns vielleicht herstellen. Da geht nix. Ich muss ja selber erst schauen, ich weiß ja gar nix mehr. Entschuldigung, dass ich nix mehr weiß. Die Beeren gängen net. Kann man die Beeren essen? Ich weiß das alles gar nimmer. Entschuldigung, ich weiß das alles nimmer. Siehst, wart einmal kurz. Wir brauchen. Ah, da fehlen uns noch viere. Für die Ledertunika, was brauchen ma da? Rote-Bete-Suppe. Ah, da brauchen ma, wart einmal. Lagerfeuer, Seelenlagerfeuer. Siehst du, das sagt mir alles gar nix. Rüstungsschänder, was brauchen ma da? Is das weiße Eisenklumpen? Also das is ja, na. Was is denn das? Lederstiefel. Hab ich schon. Wart einmal. Eins. Ach so, wir brauchen Holz. Weißt was? Dann gehen wir jetzt ein bissel Holz holzen. Genau, dann gehen wir jetzt mal Holz holzen. Was? Wir werden sie brauchen. Wir werden das alles einmal da ein bissel. Wieso hab ich da noch immer 50 Kupfer herinnen? Ach so. Wart mal. Ich hoff, mit dem kommen wir durch. Weil ansonsten haben wir ein Problem, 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 Problem. Wir haben da jetzt einmal alles aus. Da haben wir Erde, da haben wir den Schamott, den Schamott. Ja, ich hätt gesagt, wir lassen das einfach einmal so und gehen jetzt mal ein bissel Holz schlagen. Genau. Weil wir uns da später nämlich so in der Art wie ein Baumhaus, weißt? Siehst du, ich hab da schon ein bissel vormarkiert. Brauchst du nur schauen. Aber das schaut jetzt ein bissel verhindert aus. Gell? Wir könnten aber rein theoretisch diesem Dorf einen kleinen Besuch abstatten. Ah, da brauchen wir die andere, wart einmal. Wo? Wo? Da ist der Händler. Da ist der Schamot. Aber wo ist jetzt unser? Da ist eine Markierung. Wir müssen uns unbedingt, lass mich nicht vergessen, wir müssen uns da unbedingt irgendwie eine Markierung, ein Markierdings bauen oder so irgendwas. Ja, genau, ich tät mir aufbuddeln. Da haben wir aber. Da ist ein Fuchs. Hä? Ah, da! Trottel. Wir werden das so machen, schau her. Einmal, zweimal, einmal, zweimal, einmal, zweimal. Genau. Da können wir dann später noch ein bissel in die Höh gehen und uns das Gebäudchen markieren. Erden werden wir brauchen. Haben wir Holzschaufeln mit? Nein, haben wir auch nicht dabei. Hörst du, Alter, du bist ganz schön schlampert auf deine alten Tag. Ah, halt's doch zusammen. Wart mal kurz. Perfekt. Also Sticks brauchen wir, genau. Ich vergiss immer die Sticks. Ja, Entschuldigung, ich bin halt schon alter Mann. Mein Gott, scheiß dich nicht an. Ich glaub, das reicht einmal für unsere Endbedürfnisse. Was hab ich jetzt gesagt, brauchen wir? Zwei Steinachsen, nein, nehmen wir drei mit und haben wir noch genug? Ja, sicher, geht sich alles aus. Steinhacke, da nehmen wir auch noch drei mit. Perfekt, jetzt können wir's angehen. Wart mal kurz. Ich tu da gleich ein bissel was auf die Seiten. Das können wir mitnehmen. Fichtenbretter lassen wir da, das lassen wir da. Na, das nehmen wir mit. Passt. Los geht's. So, wie hab ich mir das jetzt gedacht? Und zwar Da kann's aber passieren, gell, nur dass du gleich Bescheid weißt, wenn dich das interessiert, da, was ich da mach. Da kann aber sein. Na, aber ich werd da nicht herumschneiden und herum. Na, da schon. Da werd ich ein bissel farmen gehen zwischen rein. Dass ich mir einmal eine Stund hingesell und da Holz schlag und hin und her, aber mehr nicht. Nur, dass wir die Materialien haben, was wir brauchen. Genau. Da oben haben wir wieder Beeren. Mal schön. Ja, da fang ich immer ins Träumen an. Da gibt's eine Nummer in diesem Soundtrack, ich find das so schön. Ma herrlich. Ist das? Mei, wir sind im Schneegebiet. Mei, geil. Wart einmal kurz. Wie funktioniert denn das? Na, voll geil. Jö, ein Paradies, jawohl. Mich würde interessieren, was man mit Schnee machen kann. Weil das weiß ich nämlich auch nicht. Was ist? Kürbiskuchen! Mei, geil! Also das find ich schon mal sehr gut. So. Und sollt ich mal nix sagen, so zwischeneini, so wie jetzt zum Beispiel, dann is nur grad ein Augenblick da, wo ich die Musik einfach genieß, gell? Also da darfst mer net bes sein. Vielleicht hören mer das Lied noch, was ich so gern horch. Aber wart einmal, es wird gscheiter sein. Ich schau, dass ich... Was war das jetzt? Ah, ich glaub, das is der Beerenstrauch da, was da so Schmerzen bereitet. Da is unser Häuschen. Ja. Jetzt muss ich aber nur schauen, kann man die essen? Ja, also an dem Fressen wie ein Schwein hat sich nix verändert. Ha, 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 ha. Na, Wolf. Oder Fuchs. Bist der Fuchs, ha? Ja, danke. Scheißi. Scheißi, die Marmeladi. Wart mal kurz, was tun mer da? Da haben mer gesagt, da haben mer das her. Ma, voll geil. En Kürbiskuchen können mer machen. Ah, das taugt mir schon wieder. Ah, so. Das Leder tun mer da dazu. Wir brauchen eh noch eine Rüstung. Den Kürbis tun mer da dazu. Und wie viel, wart mal kurz. Jetzt muss ich da noch mal einschauen. Ein bissel an Platz hätt mer da noch. Das tun mer dabei weg. Die 11 Erden tun mer weg. Das tun mer weg. Das tun mer weg, das tun mer weg. Das tun mer da her, das tun mer da her. Ja, passt. Ich glaub, wir können noch mal weitergehen. Hi, Fuchs. Du alter Schlauch, du. So. Eine Steinaxt bitte, dankeschön. Und falls du da irgendwas klicken hörst im Hintergrund, das war gerade mein uralter Controller der Xbox One. Genau. Oh, Sticks. Sticky und ein Bäumili. Wart mal. Wo bin... Na super, jetzt war die Steine. Ich lern's net. Ich lern net dazu. Da ist das Becken. Aha. Ein Schauf. Wart mal, geht das überhaupt noch? Nö. Wir werden das dann später eh ausbauen müssen. So. Huhn! Okay. Ist es da schon so was Ähnliches? Ja, ich glaub. Ich glaub, wir haben da schon so was gefunden. Wir werden uns das da markieren. Wir müssen dann da wieder zurück. So weit war die Siedlung weg. Die war nämlich gleich dort auf dem Berg oben. Hallo, Schwein. Dankeschön. Also ich glaub, ich hab mich grad verlaufen. Super toll. Egal. Da drüben sind Pfirsich. Ah, Pfirsich. Kürbis. Wart mal. Wo ist denn der jetzt? Da ist er. So. Ein bissel umspringen daher. Ich glaub, da haben wir jetzt, na, da haben wir noch einen schon. Ma, schön. Wir müssen jetzt eigentlich dort hinten wieder zurück. Au. Das werden wir auch machen. Brauchen wir wieder da ein Schauferle. So, so, Baby, Baby, Baby. Wart einmal. Wir sind da um, da müssten wir eigentlich, ich glaub, da wieder auf. Ich glaub, da sind wir richtig. Ich vergiss sicher wieder, wo die Höhle ist. Aber ist wurscht. Aha. Wirfst du was an? Na. Mei Putzig. Ah, da sind wir richtig, schau. Natürlich müssen wir uns das alles noch ein bissel zurechtbiegen, gell? Genau, da sind wir richtig. Da möcht ich mir so einen eigenen Wegweiser basteln. Ich weiß aber noch nicht wie. Genau. Also ich muss sagen, der Soundtrack gefällt mir irrsinnig gut. Hat was. Ja, das kann passieren. Jo. Ah, da. Kann man die Tiere mit irgendwas anlocken? Was ist denn da obi? Ja, ich bin wie ein Kleinkind. Also ich bin neugierig, dass ärger nicht geht. Ah, da ist nix. Okay. Da könnten wir uns später Wasser holen zum Beispiel. Also die Wasserversorgung ist gesichert und der Rest. Wie viel Klumpert hammer dann mit? A bissel was. Muss ich nochmal schauen. Da hammer was. Genau. Da is unser verhinderter Ansatz von Wohnen für Arme. So, jetzt laufen wir nochmal schnell in die Siedlung da in der Nähe. Das tun wir uns jetzt noch schnell an. Ja, ich wer friedlich, also von dem her is mir das wurscht. Na, wart einmal. Bissel was abbauen werden wir. A Schaufel nehmen wir mit. Passt. Wo hab ich jetzt da den Wegweiser gesehen? Zu der Siedlung. Dort hin? Ich hab mir da einen Wegweiser gemacht, aber wo? Ja, dann müssen wir das anders machen. So, schauen wir mal. Ich glaub, wir müssen da um. Ja, a Orientierung hab ich gar keine. Schlecht war sie eh net, aber sie is halt a bissel unzuverlässig. So. Ach du Heilige. Ich glaube, wir werden das mit der Siedlung einmal verwerfen. Weil ich glaub, da bahnt sich was Großes an. Da bahnt sich was Größeres an. Dann tun wir das weg. Holz geschlagen haben wir zwar net. Schau das an da oben. Na gut, da müssen wir uns vorbereiten. Was wir aber trotzdem brauchen, wir brauchen ein anderes Biom. Das heißt, bevor wir in diese Höhle gängen, müssen wir uns auf die Suche nach einem bestimmten Biom machen. Ich weiß nicht, wo es ist. Und ich weiß auch nicht, in was für Richtung dass wir gehen müssen. Werden das jetzt so machen. In der Zwischenzeit werd ich einmal e Stund nur Holz graben oder Holz hacken. Werd Stein klopfen. Und werd uns soweit alles vorbereiten, was mer brauchen. Dann werden mer da oben e bissel bei dem Gehöft e bissel was umbauen. Und dann bereiten mer e Reise vor, genau. Ach du Scheiße. Wow. Ich bin grad mächtig geplättet. Was is denn da unten? Okay. Wow. Okay. Wow. Da is die Markierung. Genau. Da is die Markierung für die Siedlung. Die Siedlung is da hinten links am Berg oben. Ja. Also, wir haben genug zu tun. Wir wissen ungefähr, was wir brauchen. Wir wissen, wo wir hinwollen. Unser Gebiet ist eigentlich sehr gut unterhüllt oder unterhöhlt, weiß nicht, wie du das nennen willst. Es gibt genug zum Tun, genug zum Erleben. Und wenn mir wieder ein Gesprächsthema einfällt, können wir gern drüber weiterreden. Ich bin da offen für alles. Aber das heutige Thema, das werden wir sicher nochmal fortsetzen. Genau. Das waren nicht meine letzten Gedanken. Warte mal. Da bist du jetzt noch dabei. So. Wow, das geht echt schnell dahin. Sehr gut. Ja, dann weißt, was du dir in der nächsten Episode da sparst. Genau. So. Sag einmal, wie weit geht denn der Baum da runter? Wow, Stuckerle. Gut, ja, ich nehm jetzt schon über e Stund auf und 8 Minuten Intro muss ich auch noch drausschneiden. Ja, also ich lass mir sehr viel Zeit. Bist du deppert? Nein. Aber der Algorithmus mit mir aber keine Freud haben. Na, das ist ja. Also wirklich. Ob mir das scheißegal ist? Ja, is mir's! Was hab ich mir jetzt dabei gedacht? Ich hab mir sicher dabei irgendwas gedacht, wo mein Hirn gesagt hat: „Hörst, Alter, was willst du jetzt von mir, ha?“ So. Ja, in der nächsten Aufnahme werde ich, na, jetzt ist einmal, wir machen eins nach dem anderen. In der Zwischenzeit werde ich ein klein wenig mich hier austoben bei der Innengestaltung dieser Räumlichkeiten und werde stundenlang oder e Stund, ich werd mir e Stund Zeit nehmen, werd das Ganze ein bissel zammenfarmen, was mer brauchen. Und dann überlegen wir uns eine Reise in ein bestimmtes Biom. Genau. Ich weiß nicht, wo es ist. Ich hab keine Ahnung, wo mer hin müssen. Obwohl, na, es gibt e Möglichkeit. Oder? Sollen mer das e bissel Pfusch, so e bissel im Pfusch machen? Na, machen mer nix im Pfusch, oder? Na, wir machen da gar nix im Pfusch. Ich sag es. Wir werden uns das ehrlich ergaunern und erarbeiten. Genau. Da werden wir uns da auch genug Fackeln zusammensuchen. Wir brauchen noch Kohle. Wir müssen ein bissel einen Rucksack zusammenpacken. Weizen werden wir brauchen, das werden wir brauchen. Ja, wir haben genug zu tun. Puh. Dann sollten wir das alles. Weißt was? Wir werden es so machen. Ich werd das Ganze jetzt da mal beenden. Fürs Erste vorerstlich. Und ich werde mir etwas überlegen und in der nächsten Aufnahme kläre ich dann auf, wie wir da weiter verfahren. Genau. Also unser erstes Ziel wird jetzt einmal sein, eine Reise in ein anderes Biom. BZW, zuerst nochmal zu dieser Siedlung da hinten. Du hast ja grad eh gesehen, die Markierung ist da vorn. Ja? Gut. Und dann, wenn wir auf die Reise gehen und wir genug Holz beieinander haben und den ganzen Scheiß, werden wir uns mal da ums Heimatchen kümmern. Oder machen wir das zuerst? Wir werden's sehen. Wo uns die Reise hinführt und so lang wie sie dauert, dauert sie. Ich wünsch dir was, mach's gut und lass dich nicht zu viel ärgern. Es sind nur deine Nerven, die dabei flöten und verloren gängen. Baba dabei.